Hallo Leute, wir freuen uns, dass ihr wieder zuseht. Heute haben wir mal hier so ein Flugzeug von Lego, vom Creator, die 31094 mit 333 Teilen, UVP 2999. Das ist ein Rennflugzeug. Das fliegt nicht, das rennt. Hier seht ihr die Beine. Ja, so manche Bezeichnungen, jetzt nicht nur hier bei Lego, um Gottes Willen, auch allgemein gesehen, die verstehe ich nicht so ganz. Ja. So, das ist ein 3-in-1-Set. Man kann also 3 verschiedene Sachen aus den Steinen bauen. Einmal das Flugzeug, dann hier so ein Drüsenjäger und dann den Hubschrauber. Meine Meinung, das Schönste ist er hier. Die anderen 2, nicht mein Geschmack. Also ich werde es auf keinen Fall aufbauen, wenn es hier unser Klemmi, den ihr am roten Pulli erkennen könnt und an der Kralle, die jetzt ins Bild kommt und genau sowas macht. Wenn der es aufbauen will, sein Problem. Also ich baue es nicht auf, denn nee, ich will nicht obszön werden. Und das Wort in den Mund nehmen, wo man Papier dazwischen legt. Okay. Dann werde ich das Ding mal aufmachen. Wenn du etwas darüber weißt, erzähl es. Boah, doch so viel? Ja. Doch so viel. Hier sind Steine drin. Es Echt? ist eine Minifigur dabei. Ein Pilot. Echt? Jetzt habe ich hier eine Decke geschnitten. Ach Mann, das passiert mir auch bei 200 Kisten einmal. Es gibt eine Anleitung, wo alle 3 verschiedene Sachen drin sind. Also B- und C-Modell. Es ist bunt, Und in Farbe? teilweise auch in Farbe, Cool. teilweise auch nicht. Ja, wir haben ja auch mittlerweile einen Discord. Ja, Ja, da könnt ihr auch mal vorbeischauen. Schaut euch das mal an. Und na, warte. Tapete. Tapete. Grete, da ist eine Tapete. da haben wir schon mal ein Stück von dem Motor. Mit einem Ding, also doch eine Rennmaschine und keine Fliegmaschine, wenn da der Motor schon liegt. Die Tüten. Hier drin sind noch mal ein paar kleine Tüten. Und der hier. Alle Tüten müssen geöffnet werden. Keine Bauschrittunterteilung. So, ich tue mal das so ein bisschen. Ja, wenn ich das so gerade hinstelle, dann spiegelt es. Also muss ich ein bisschen schräg hinstellen. Schräg ist Englisch, Englisch ist in. So, Seite 7. Da geht's los. Du hast da bereits das Ding da drauf, ja? Jawohl. Das ist richtig. Warum bist du noch am Schütten und Die nicht finde ich am, geil. und nicht am Bauen? Hast du einen Entschuldigungsbrief von deiner Schwiegeroma da? Nee, halt nicht. Das ist ja ein Ding. Die Kanzel. Ja, ja. Hier haben wir einen Helm. Eine Helm. Lord Helmchen. Lord Helmchen. Ja, ich freue mich drauf, das aufzubauen. Ja, dann hat er den ganzen Krempel da drüben. Ach, irgendwas muss er ja haben. Ja. Ne? Zweimal, dann hole ich mir die 2 hier raus, bevor man den Rest klaut. Gib her das Zeug. Du Fiesling. Prinzipiell nehme ich immer alles. Das ist der berühmte Steinedieb. Hast du jetzt das schon mal behauptet? Ja. Wenn euch zu Hause ein paar Steine fehlen beim Set zusammenbauen, dann kommt ihr her und kontrolliert seine Taschen.
Der ist am weitesten, das ist ein ZIP, ne? Swip ist der, ja, 550 Meter, der kommt dann her und kontrolliert die Taschen. Ja, dann lass mich hier liegen, ich schwör's dir. Ach ja. So, unser Rennflugzeug ist fertiggestellt. Bauanleitung beinhaltet alle 3 Modelle. Wir haben uns für den Flieger entschieden, also für das normale Rennflugzeug. Und ich bin damit zufrieden. Sehr schöne Bedienung. Die Aufkleber haben wir noch nicht drauf gemacht, werden wir aber wahrscheinlich drauf machen. Und dann haben wir hier ein paar Teile, die über sind. Ja. Kein Teiletrenner? Nee. Oh, Gibt's, glaub ich, wir haben doch erst so Teile oder wenig Teiletrenner. Gibt es erst ab einer gewissen Teilezahl. Ach so, gut, okay. Vorher muss man hoffen, dass man einen hat. So, dann stell doch mal bitte unseren Piloten vor. So, hier haben wir den Piloten. Mal gucken, jetzt zwischen den... Mit Sonnenbrille, Ja. weil der kann nur im Hellen fliegen. Er sieht super aus, muss ich sagen. Fantastisch bedruckt. Auch hinten am Rücken das Fliegergeschirr, das er anhat, Ja. fantastisch. Und so ist einer der schönsten Piloten, die ich bisher gesehen Was mich eben halt unheimlich stört, ist, dass er auf dem Helm keine Bedruckung hat. Ja. Denn diese Flieger, die für diesen Energy Drink fliegen, die haben alle Bedruckungen drauf. Werbung und so weiter und so fort. Die Das meisten- wäre fantastisch. Die meisten Ja. haben wirklich irgendeine Bedruckung drauf. Na, ich will nicht nörgeln. Auch ein weißer Helm macht was her. Ne? Ja. Vielleicht weiß er, was er tut. Juhu. Ich stelle die Figur mal nach hinten. Ja, so stelle ich dann hier hin. Dann haben wir hier 2 von diesen Flaggen, Mixflaggen. Hindernissen Das- oder... Das sind die Pylonen, wo sie drumherum fliegen müssen. Die sind normalerweise bei diesen Rennen sind die große aufblasbare Ballons, Ja. damit die Flugzeuge da, keinen Schaden dran machen. Das ist so eine Art Reispapier, wo die dann durch... damit die Flugzeuge keinen Schaden bekommen. Nicht Ja. die Pylone da. Ja, dass die Pylone... Der am Pylon Flugzeug kostet kein- 1 Euro vielleicht und das Flugzeug 2 Euro. Also was ist... Was soll ich damit? Nee, ich wollte das Flugzeug nehmen. Ja, dann nimm's doch. Können deine Hände nur nach gerade oder... Nee, das ist alles gut. So, Mann, Mann, hier Mann. haben wir den Rotor. Er läuft wirklich gut. Der läuft rund. Guck Wirklich ich mal ein super. bisschen hier, das hält was aus, das Zeug. Ja, der wirklich wunderschöne Motor. Sehr gut gebaut. Sehr detailliert. Das Ding hat PS. Die Flügel kann man in der Position hier noch verstellen, wie man es gerade haben möchte. So wie es auch bei vielen der Original-Rennflugzeuge ist. Ja.
Dann haben wir hier unten auf jeder Seite das Fahrwerk fest montiert. Die Kanzel, die Scheibe hat ein paar Mikrokratzer, aber ansonsten ist alles okay. Innen drin die Anzeige, Instrumente. die Instrumente, der Steuerknüppel, was alles drin sein muss. Ein wirklich schönes Leitwerk hinten gemacht und auch die Höhenruder sind wirklich toll. Wirklich toll finde ich auch, dass sehr viel von dem Silber drin ist. Ja, also nicht die Stark Blue Gray, sondern richtiges Silber. Es ist einfach nur ein tolles Modell. Muss man sagen. Auch so von der Größe her. Super gemacht. Von unten auch sehr stabil alles gebaut. Toller Flieger. Ich bin begeistert. Also von mir bekommt das Ding, obwohl wir noch nicht am Ende sind, eine 100%ige Kaufempfehlung. Ein geiler Flieger. Und wenn Clemmy das hinkriegt, aus den BBC Geräuschen ein Motorgeräusch hinkriegt, für die Sachen, die jetzt kommen, wo wir beide mal ganz still sind. Das wäre super. Also, wie gesagt, 100%ige Kaufempfehlung. Ja, ich bin auch der Meinung, es ist ein tolles Modell, passt. Habt ihr das Modell mal geschrieben, gebaut? Ich bin jetzt durch diese Aufforderung, war ein Modell zu den Modellen Ton zu finden. Der sucht jetzt schon. Genau, ich jetzt, bin schon am überlegen, anstatt das danach macht. nach was ich suchen muss. Schreibt uns mal in die Kommentare rein, ob ihr das Modell gebaut habt. Habt ihr verschiedene andere Flugzeugmodelle vielleicht mal in der Kategorie gebaut? Würde uns auch interessieren. Ich bin begeistert. Ja, hier, das sieht so aus, als würde es wirklich an diesem Ding da teilnehmen. Ja. Ja. Genial. Da bin ich auf die Kommentare gespannt. Ja. Ja, dann würde ich sagen, das war's für heute. Und wir verabschieden uns nach einem riesigen Bauspaß. Auf jeden Fall. Ja, auch wenn ich nur ein paar Kleinigkeiten gemacht habe, hier die Flügel und ein bisschen Gerümpel hier, ja. Es hat mir riesen Spaß gemacht. Und wenn ich dann das Ergebnis sehe, kann ich nur noch eins sagen. Wo sind die nächsten 20? Ja, da macht es doppelt so viel Spaß. Ja. Und wir verabschieden uns mit. Wir sehen uns im nächsten Video. Ja. Tschüss. Tschüss.